Guten Morgen, ihr Affen. Macht das hier auch Werbung? Ja, rate mal, wo wir sind. Ich glaube, jetzt weiss es jeder. Jetzt kommt der Sirupstand. Wir wandern da den Gurten drauf. Schau mal. Da ist noch ein richtiger Verkäufer, der weiss, wie man schreit. Sirup, Sirup, kaufen doch Sirup. Das ist sogar gratis. Was? Aber du musst eine Spende geben. Ah. Nehmt doch Sirup, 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 nehmt doch Sirup. Ja, fangen wir an mit dem Videoblog vom Gurtenfestival Tag 1. Ja, das ist ein Video, das ist kein Foto. Aha, in dem Fall. Hallo zusammen, erzähl mal, was ist da los? Aber mein Kollege hat Geburtstag, jetzt habe ich Nicht heute, sondern wenn? Ja, nein, Sonntag. Sonntag, Am Sonntag, ja. 15. Jetzt habe ich ihm so eine Flagge gefasst. Gut. Hat ja alle unterschrieben. Das ist natürlich das Highlight. Das Ding. Aha. Da habe ich Das Highlight. einen Hund angemalt. Willst du auch etwas anmalen? Ich bin jetzt Der Frau? Ja, Kein Problem. Ja, komm, jetzt musst du auch. Was muss ich denn malen? Ein Herzchen oder so etwas. Irgendetwas. Aber nein, das Herz, du kannst das Rote nehmen. Ah ja, das stimmt. Hä? Gut, also. Jetzt hast du eine Unterschrift von Chris, die ist schon etwas wert. Schon gut, es längt. Ist gut. Super. Jede Unterschrift zählt. Ja, das stimmt. Was ist jetzt das 918? Was bedeutet das? Ah, jetzt muss ich nur noch die Frau finden. Ah, das ist so ein Flirtspiel. Ja. Wo gibt's das? Wo kann man das machen? Beim Youth Hostel und so. Ah, schau Zeltplatz. jetzt. Und hast du schon gefunden? 918 Frau. Eben nicht, sonst hätte es nicht an. Ja. Und was bekommt man dann, wenn man die gleiche Nummer hat? Gibt es ihnen gratis trinken? Ein Reis gibt es, glaube ich. Ein Reis? Aber wie sie aussieht, ist ja keine Ahnung. Das wissen wir noch nicht. Ja, ich sag dir mal zum Wohl. Wir sind übrigens in der Red Lounge. Da ist es ein bisschen schön, ein bisschen nicht so wild. Noch nicht so wild. Also, Wunderbar. In dem Fall viel Spass. Ja, merci. ja, macht's gut. Tschüss zusammen. Darf ich jetzt den Leuten sagen, dass es der beste Platz ist im Gurten Festival, die Red Lounge, oder geht's denn kaputt? Ja, es geht kaputt. Ja. Das ist gefährlich, darfst Ich du darf nicht sagen, das ist der beste Ort. Nein. Aber ich darf es nicht sagen, weil sonst sitzen am nächsten Jahr mehr Leute da. Aber die Aussicht ist auch nicht schlecht, musst mal schauen. Da ist Bern. Und das, was du im Hintergrund hörst, aber jetzt nicht siehst, ist der Noel Gallagher mit seinen High Flying Birds. Und das ist der Chris. Aber es ist ganz weit weg und hat nichts mit der Red Lounge zu tun. Gut, das ist Leute genug verwirrt. Hey, hoi Robin! Wie geht das? Solange die Sonne scheint, habe ich Liebe für dich. Erst wenn's regnet, ist sie fort. Aber die Sonne ist weg, aber es regnet nicht. Also die Liebe ist noch da. Ja, die Liebe ist vorhanden, solange es nicht regnet. Wenn es pissen kommt, kannst du immer noch ein Budget Gummistiefel reinziehen. Gibt's das da? Gib mir Gummistiefel. Schau mal, weißt du, was ist die herzigste, die das schafft? Sie ganz rechts da. Sie. Du, ich zoome mal schnell an. Ist das eigentlich ein Auto? Nein, ich glaube nicht. Ich glaube, bei dir Okay. Ja, ich glaube. Guck mal, sie herzig lächelt. Du siehst, ich spüre Gurten Homo, Homo, Hormon. Homo, Homo, Hormon. Gurte Hormor, Hormor. Hormon. Sunshine in a bag I'm useless. Not for long, the future is coming on. Grüezi miteinander. Yes! Maximale Dinge, Abhauen, Kilo, Power, Call. Wie hätte sogar die Schnauze. Ich doch hier die Endviecher auf den Power. Von der Mitte der Tag. Wir fahren Tag. Wir fahren Tag. Aber da ist Abi-Bock. Und wir die Abi-Kapo. Sie fängt so schön. Sie will auch nicht. Das ist ein Traum! Ich sehe nicht verstorben! Meine Gurtennacht endet hier und ich muss sagen, das einzige Konzert, das mich wirklich berührt hat, also das mir wirklich näher gegangen ist, ist das gewesen vom Knäckebuhl. Der Knäckebuhl ist einfach ein geiler Sieg. Psst, nicht weiter sagen. Nein, das war wirklich von Herzen gewesen. Ja, und ich sage dir nur noch eins.